Here we go! Was? F*** der doch, wenn man nicht draufsteht? Oh Gott, das war... das war tight. Die müssen uns einfach nur angreifen oder was? Ey, das ist ja behindert, hört euch das mal an. Alter, wechsel doch zu ner Waffe! Nooo! Sche**, abger***te Kinder. Oh mein Gott. Okay, Deathrun. Kann man rennen? Ne, kann man nicht. Es wird doch schon gedrückt. Und... Nein, das hab ich vergessen! Oh mein Gott, das hab ich vergessen, dass hier noch so ein Ding ist. Scheiße! So, erstmal die Idioten ausgeschaltet, das ist ja schrecklich. Ja, ein schlechter, sehr gut. Ich such das Spiel aus. Haha! Haha, ihr werdet sterben. F***. Surprise, Motherf***er! AHAHAHAHAHA! AHAHAHA! AHAHAHA! WUHUHU! Oh Leute da oben rennt einer davon, jetzt dein Ernst. Holt den mal! Leute, wenn der oben ankommt stellen wir bestimmt! Kommt her, Freunde! Ich wart hier unten! Lululululululululululululululululul AHAHAHA! ULULULULULU! BAM! F***! Gott, wie knapp war das? Wie knapp war das, bitteschön? Fuck, wir verrecken gerade. Einer ist oben angekommen. Da verlässt man sich eh mal auf die Kollege, dass ich die Luft gebe und den hole. Was machen sie? Friseurspiele, das auch keine Ahnung. Deathrun, okay. Aber diesmal verreckt ihr und nicht ich. Wuhu, wuhu, wuhu. What are you, gay? Yeah. Los, Chrom. Geh vor, Chrom. Kinder, jetzt geht doch einfach mal vor. Was? Fick der doch, wenn man nicht draufsteht? Ultra unfair. Ultra unfair. Komm schon, Car Survival, bitte Car Survival, macht so Spaß. Oh, that's still probably hot today. FANTON! Oh, I have to type slash sharp to sharp. Apropos Hitze, vorhin war ich tanken, vor mir war ein Mann am Bezahlen und er hat sich noch so ein Papierparkscheibe gekauft und hat dann gesagt, dass er aus Plastik geschmolzen ist. Also zumindest so, sich so verbogen hat durch die Hitze, dass er es nicht mehr drehen kann. Ich bitte erwischt. Auch CDs, pass auf eure CDs auf. Die gehen kaputt in das Sonne. Die CDs. Und Kassetten sollte man, glaube ich, auch nicht. Ich glaube, das Band ist auch nicht so. Macht die in diese Kassetten, äh, Vorrichtungen. Wenn ihr sowas habt, überhaupt. Welch ein paar Zuschauer hocken gerade drauf? Kassette, was, was, ist das, ist das ein iPhone? So, äh, iPhone oder was? Hi, fellas. Kann ich mit dir spielen? Oh mein Gott, das ist fucking unglaublich. Ich, ich kann nicht glauben, wie unglaublich das ist. Das ist so fucking groß. Was? Warum wurde ich ins zurückgesetzt? Hey, warum werde ich ins zurückgesetzt? Achso, die wollen vielleicht, dass man direkt von hier nach vorne springt? Es macht natürlich Sinn, hisch? So was, macht halt manche Mulle gerade Mulle. Aber man darf nicht stehen bleiben. So wird nämlich der Hase aus dem Schuh geschnitzt. Ja, das ist natürlich eine meiner leichtesten Übungen hier entlang zu springen. Ich bin nämlich MC fucking... Ich bin nämlich MC fucking Killer Pillar Miller and I can jump around the house, around the clock. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Nein! Ich bin nur umflexig zu stehen, gib mir bitte, das ist aber, äh, Tumutung, da. Das kann ich so nett unterschreiben, da, das Spiel. Wisch, das... Das macht mir auch zurückseherein gar keinen Spaß. Ich muss mal aufhören, dem scheiß Dialekt zu sprechen. Heide, nein. Es gibt Sachen, die durch eine Ableigung entstehen. Ja, Gott, bin ich gut. Wow. This is amazing. This is fucking amazing. This is... I don't know how this works. Los, uuuh. Okay, es reicht mir. M4 reicht mit 200 life. Well, hello, how can I help you? I think there is an enemy. Get over here! Ja! Ich gucke nie, wie durch dieses verwichste Fern... Glas. Rohr. Was für ein Fernrohr? Was laber ich da? Was laberst du da? Hast du überhaupt gelernt? Der Angelo Merte. Ja. Jetzt hast du mich am Sack. Vater! Weißt du noch, damals, als ich die zusammengeschlagen habe, und du hast schon Bode gelegt und... Und ich habe gesagt, Mensch, dein Bein ist verdreht. Warte. I don't think so. F*** dich, du... Blah. Ich wollte eigentlich aufhören zu spielen. Es reicht mir jetzt nämlich, du. Vielen Dank fürs Zugucken. Dein Bein ist verdreht. Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.